Überdeckt Jimmy Blue Ochsenknecht etwa das Tattoo für seinen Nachwuchs? Mit seiner Ex-Freundin Jeles Kotsch hat er eine Tochter, die auf den Namen Snow hört. Bevor die Kleine zur Welt kommt, trennen sich der Sohn von Uwe Ochsenknecht und die Influencerin. Nach dem Liebesaus halten sich die Gerüchte, dass der 31-Jährige keinen Kontakt zu seinem Kind hat. Diese wurden nun befeuert, denn die Mutter teilt jetzt gegen den Schauspieler aus. Habt ihr noch gar nicht gesehen, dass ihr toller Vater die Schneeflocke für Snow überstechen lassen hat? Ich habe seit über einem Jahr nichts von ihm gehört. Er will nicht. Die 29-Jährige scheint recht zu behalten. Auf einem Bild sieht es ganz danach aus, als ob das Symbol für seinen Sprössling durch ein anderes Tattoo ersetzt ist. Ob an den Spekulationen noch etwas Wahres dran ist? Bisher hört sich Jimmy in Schweigen und lässt dies unkommentiert.